Wer einmal diesen Eckpfeiler der Dolomiten gesehen, bestiegen oder umrundet hat, kehrt wieder zu ihm zurück. Zu jeder Jahres- und Tageszeit geht von diesem Berg im Naturpark Puetzgeisler ein ganz besonderer Reiz aus. Für mich ist Pythia der Crêpe de Confins. Der Peitlerkofel ist für mich der Grenzstein zwischen dem ladinischen und deutschen Sprachraum. Dieser Gipfel nimmt eine dominante Stellung ein, weil er allein und ohne Konkurrenz aus den Wiesen aufragt. Zusätzlich bietet der Peitlerkofel ein großartiges Panorama, soweit das Auge reicht. Vom Würzjoch ausgehend erschließt sich dem Bergwanderer und Kletterer die ganze Bergwelt des Peitlers. Mit seiner schroffen, steil senkrecht abfallenden Nordwand und der flachen Südflanke mit dem Normalaufstieg. Zu Beginn der Wanderung rund um den Peitler fällt der Blick sofort auf die wilde Moibachschlucht. Ihre geologische Formation mit den darüberliegenden Schichtfolgen unter dem aufragenden Riffgebirge des Peitlers ist wie ein aufgeschlagenes Buch der Erdgeschichte. Daraus kann man die Entstehung der Dolomiten vor vielen Millionen Jahren im Urmeer Tethys und die späteren Einflüsse der Gletscher und der Witterung ablesen. Längs des Weges in der Schlucht zur Scharte blüht der rätische Mohn oder Dolomitenmohn. Er ist ein Spezialist der Dolomitschutthalden und Kare. Dem kundigen Auge zeigt sich ein Edelweiß nach dem anderen. Diese Blume ist nach der Eiszeit aus Asien, dem Himalaya, eingewandert. Die Silberwurz stammt hingegen aus dem arktischen Raum. Die geheimnisvolle schopfige Teufelskralle, das Dolomiten-Fingerkraut und Morettis Glockenblume haben die Eiszeit auf den Felsen überlebt, die aus dem Eispanzer herausragten. Wer über den Normalaufstieg zum Gipfel will, muss trittsicher und schwindelfrei sein. Zumindest im letzten Drittel. Das Panorama am Gipfel ist atemberaubend. Richtung Süden reihen sich die Dolomitengipfel aneinander. Ein Blick nach Norden zeigt die vergletscherten Berge des Alpenhauptkammes. Viele Wanderer ziehen dem mühsamen Aufstieg zum Gipfel die Umrundung des Peitlerkofels über die Almen der Peitlerwiesen vor. Sie werden fürstlich belohnt durch die Blumenpracht dieser Landschaft. Die Vielfalt der Blumenwelt ist groß, mit Arnika, Brunelle, Knabenkraut, Glockenblume, Klappertopf, Türkenbund, Habichtskraut und vielen weiteren einzigartigen Bergblumen. Die Almzeit mit der Heuernte ist für die Bauern die schönste Zeit. Der Bauernspruch, ein Hut voll Almheu ist mehr wert als ein Heufuder im Tal, unterstreicht den Wert der würzigen Kräuter.
Nach einer Wanderung wird gerne in eine der Hütten eingekehrt. Die Freude über einen besonderen Tag veranlasst Menschen zu singen. Manchmal sind es schöne alte ladinische Lieder. Contra nudi quistitza stat res velerodunt.